Auf dem Weg zum Einsatzort passieren sie die Sanddünen in einer Gegend namens Hamada al-Hamra. Seit einigen Wochen ist dieser Straßenabschnitt schwer umkämpft. Die Gegend ist nun in der Hand mehrerer schlecht ausgestatteter Einheiten des Afrikakorps. Sie werden Überreste von Versorgungszügen passieren und können auf schweren Widerstand durch feindliche Überlebende treffen. Der Verkehr im Luftraum über dem Gebiet ist sehr dicht, da die Deutschen ihre Schlüsselstellungen um die nahegelegene Oase stärken wollen. Sie werden wahrscheinlich auf große Minenfelder stoßen. Also seien Sie vorsichtig. Bei diesem Teil der Mission sind Sie auf sich allein gestellt. Und wir können nicht genau sagen, mit welcher Gegenwehr Sie zu rechnen haben. Also, viel Glück. So, nächste Mission, Operation Nomade, Flugschau. Und in der Mission, glaub ich, fahren mer grad mit dem LKW weiter. Genau, wir müssen da durch die Wüste. Und zwar so schnell wie möglich, weil sonst zerlegen uns die Flugzeuge. Schade, dass wir nicht vom Gegner kommen, weil sonst sind wir mitten in einem Minenfeld. Das ist nicht so gut. Das versuchen wir nochmal. Weil das war ein bissel zu weit zum Zuslassen. Feind in Sicht! Ich glaub, da kommen nochmal welche. Sichtkontakt! Jetzt aufhören. Das war nicht so geplant. Feind gesichtet! Hat sie noch erwischt. Oh, das ist nicht gut. Das ist gar nicht gut. Fahr zu. jetzt nimmer. Ich sehe sie. Hey. Da vorne. Feind in Sicht! Wir brennen grad durch. Sichtkontakt! Zusammenreißen. Folgt mir! Oh, wer kommt noch? Also, nur die letzte. Gott sei Dank, das war e kurze Mission.